Hier eine Coke Übrigens, das ist gar keine Coca-Cola Das ist Coke Zero Echter Geschmack, null Zucker, null Kalorien Und siehst du, wenn du willst, kannst du alles haben Wenn du willst, bin ich gar nicht deine Freundin Sondern John Cena Was ist denn da drin? John Cena Lebensmittel Wir lieben Eins und eins What the hell are you? I'm John Cena Nice of the princess to invite us over for a picnic, eh Luigi? I hope you made lots of spaghetti Luigi, look It's John Cena Du wirst langsam ein großer Junge Ich bin schon groß und vier Komm doch und spiel mit mir Ich lade dich ein, ich bin John Cena He was once one of them The Dragon Priest He ruled here in their name Ruled over Solzheim But he did not serve the dragons He devoured them And like them He seeks to return You didn't think that you were the only one He was the first And his name is John Cena This is blasphemy This is madness My ass This is John Cena He told me you killed him No I am John Cena No I am John Cena I am John Cena Hello, I'm Marcel Davies Leiter für Kundenzufriedenheit bei 1&1 Wenn Sie eine Frage zu Ihrem 1&1 DSL Anschluss haben Dann rufen Sie an Kostenlos Mein Team und ich helfen Ihnen gerne Aber manchmal gibt es eben Dinge, die kann man am Telefon nicht regeln Wie zum Beispiel bei John Cena Marcel Davies, 1&1 Und wir gehen erst wieder, wenn der Anschluss läuft Fair und transparent, 1&1